schlafe jetzt für den Moment mal da. Anscheinend. Ah, gut. Gut, gut. Sehr schön. Ja, Also, darf ich was noch ein paar brauchst du? Sachen auf der Munition für ein AK? Ja, Boden. Cool. Was noch? Dann habe ich ganz viele Sachen dabei, die ich nicht brauche eigentlich. Oder wo ich nicht weiss, also wo ich nicht einordnen kann. Ich bin over. Weißt du was, bau eine Kiste und stell sie irgendwo auf den Boden. Und dann Den kannst du brauche ich Holz. Hol. Holz habe ich auch kein mehr. Da, am Boden. Na, ich komme nicht mehr aus dem Menü raus, das ist super. Hey, das mit dem Essen ist wirklich ein bisschen ein Problem, hä? Chest, gesicherte Aufbewahrungstruhe. Ja. Und eine Kiste ist meine. Also in der Werkbank hat es einmal eine Axt gehabt für dich. Jawohl. Ich weiß nicht, wer die jetzt genommen hat. Ist vielleicht die andere Werkbank gewesen, wir haben zwei. Kannst du mal die Kiste Ah, wir haben aufschliessen? zwei. Kannst du mal die Kiste Ah. aufschliessen? Es nimmt mich wunder, ob das geht. Wie schließt mich auf? Du machst lang E. Lang E drücken. Also, indem ich sie anschaue, oder was? Nein, lang E draufdrücken. Eben, wenn ich sie anschaue. Und Ja, dann kommst du einen Schlüssel über. Aha. Usually this problem is solved via restarting the game server. Ja, super. Was heisst das jetzt? Können wir die Hordennacht nicht machen? Nein, das heisst, ich muss schnell neu starten. Oder wir lassen es einfach und machen die Hordennacht und schauen jetzt nächstes Mal. Ist jetzt aufgeschlossen, freigeschaltet. Ja, puh, ja. Ja, ich komme hier. So. Darf ich auch noch bestellen liegen? Haben wir, glaube ich, keine. Wohl haben wir eine. Munition brauchst du auch noch nicht mehr. Nein, dort habe ich 200 Munition gefunden auf dem Weg da hin. Nur keine AK-Munition, weißt du? Vom Boden. Essen, Trinken hast Nein, also warte mal, irgendwo da oben in einer Truhe soll es vielleicht noch was haben. Bier habe ich. Du? Ja, das nützt nichts. Ja, Bier ist immer gut. Bier ist immer gut. Egal, was der Judy sagt. Da, ich gebe dir mal einen roten Tee ins Deck. Ja, Essen ist halt nicht so berauschend, aber immerhin so hast du ein bisschen etwas. Ja, also das Essen ist wirklich nicht so berauschend. Das ist doch voll okay. Ja, es gibt nicht wahnsinnig viele Punkte aus dem raus. Ah, da wäre die Yucca-Früchte gewesen. Okay. Wollen wir uns noch kleine Podeste bauen, damit wir die ganz können draufstellen können? Wobei, ich nehme jetzt an, das braucht nur verdammt viel Munition und bringt uns gleich nicht so viel. Was willst du machen? Die Torrents, Ja. Torrents, oder wie auch immer die heißen. Jeder. Ne, gehen wir in die neue Basis. Es nimmt mich extrem wunder, ob die funktioniert. Also gut, machen wir das. Ich werde dass einfach wir uns nicht, ja. aufteilen. Das ist doch nicht lustig. Ich kann ja die Alte bewachen. Haben wir ja noch Wassermodifikatoren, die ich eventuell könnte haben? Ja, bei Upgrades. Er kommt nicht rein. Aha. Ist gut, ist gut. Also, was brauchst du, was willst du? Ein Dreischuss-Modifikator, Trigger-Modifikator. Ja, schau, ich gebe dir einfach einmal schnell ein paar Sachen raus. Was du kannst brauchen, nimmst und was nicht, Schmeiß ich in meine Kiste. lass ein. Was ist das? When aiming weapons. Okay, weiß nicht. Schaust. Ich schmeiß dir jetzt einfach mal alles am Boden. Gut. Nimmst da, was du kannst brauchen. Das sieht aus. So, Okay. Ah! Okay. Semi-Mod, den habe ich schon. First Group, yeah. Modify. Wir haben doch jenseits geschmiedet sein, ich weiss gar nicht, was du hast. Ja, ich has auch gefunden nachher. Ist gut, Tutti. Ist alles okay. Has gefunden. Immer zuerst jammern. Natürlich. Noch ein viel Munition. Ja, wenn wir loslegen. Moment, ich muss noch ein paar Sachen in die Kiste schmeißen, wo er die Kiste ist. Den wir noch schnell kontrollieren. Ist der Burst mal warum? Wäre vielleicht nicht schlecht, wenn ich noch ein bisschen etwas zu essen würde mitnehmen. Burst, Progress, Five. Ja. Und ich wäre ready. Ich wäre auch ready. Simon, Yep. also, dann auf Nein. zur Hordenbasis. Wer liegt jetzt am Boden? Wo hast jetzt du die anderen Upgrades hin da, die du nicht mehr brauchst? In die Kiste da oben, an der Decke. Ah, okay. Die einzige Kiste, die ich zugreifen kann. Ah, da hat es ein paar Sachen drin. I see. Ja. Okay. Sind ihr schon gegangen? Nein. Also, was Bin noch ich so? jetzt den richtigen Weg gegangen? Moment schnell. Es ist angeschrieben. Ausgang Hordenbasis, oder? Ja. Siehst du, der Walla kommt raus, hä? Endlich mal ein Profi im Spiel. Der Walla Also ist ich auch noch weiss- nicht so lange da, dass er sich könnte verirren. Ich esse doch einfach Schild und laufe im Schild. Genau. Oder mach ich Hey, dem? Keine los, Ahnung. los, los, gut zu, Game Rock. So machen wir das. Oh, vielleicht kann ich noch. Kann ich da noch? Hm. Du produzierst Stau, Wallerei. Ja, ist mir egal. Ich muss da noch schnell was erledigen. Gut. Au. Ja, der sitzt schön im Kopf. Jetzt hast du endlich auch wieder mal etwas im Kopf. So, wie es sich gehört. Müssen wir runter noch rauf? Ja. Du musst den Korridor ganz hindern. Und dann irgendwann rauf, oder? Ganz hinten. Und irgendwie komme ich da nicht an. Doch, ich komme. Also, liebe Leute, wir tun jetzt gerade schnell ein bisschen cheaten und die Zeit voraus vorstellen, weil unser lieber Judy geht in die Ferien. Und dann können wir nicht mehr gamen. Und wir wollen die Hordennacht jetzt unbedingt noch machen, weil wir wollen wissen, ob die neue Base, die der Judy gemacht hat, auch etwas taugt. Wow, da ist irgendwie alles verkabelt. Ja, ich check gar nicht, wer da läuft. Kann ich da nicht irgendwie aufs Dach? Mal ganz zu. Ich Also den Generator ich bin- Ich bin da angeschaltet. grad fest. Ah, cool. Ja, Okay. schön, Judy, sehr Aber schön. die sieht gut aus. Die sieht Ja, gut sehr aus. schön. Die Ja, Base es ist- sehr Das erste Mal schön. da. Also es ist natürlich noch nicht da unten, werden eigentlich noch Blade Traps drin. Aber die können wir noch nicht bauen, weil irgendjemand noch nicht Stahl machen kann. Und dort fehlen dann noch ein paar Blöcke, aber ja noch. Gut, ich hätte noch einmal zwei Punkte zum Vergeben. Die könnte ich mir jetzt Haben die noch Türme dabei? Ja. No, nein, die habe Stellen ich sie irgendwie natürlich aufs Dach vergessen. für die Geier. Da ist irgendwie so in jedem Eck irgendwie ein Türmchen. Haben wir ein bisschen Luftabwehr. Hey, bei mir kommt der Beschrieb nicht mehr. Das ist ja ein Scheiß. Also, und ich muss jetzt dort runter es anlocken. Dass wir alle nachrennen. Ja, mach mal, das sieht sicher lustig aus. Das nimmt mich hure Wunder, wie da rauskomme. Aber ich wüsste nicht mal, wie ich da runterkomme. Ohne mich zu töten in diesen Metalldinger. Gibt's einen Ausweg aus dem Ding, ne, gell? Also mir würde es erstaunen im Fall, wenn die überhaupt in den Zement durchkommen. Aber okay. Also ich mich auch. Ich hoffe es nicht, ja. Also es wäre ja. Ja, Sorry, es ist die zweite Horde noch. Ja, aber das kann, das ist 4 mal 64 mal 3 Wellen. Ja, trotzdem. Also, schauen wir, sind wir parat? Ich meine, Ja, Ferien da. Weg in den Süden. Ja, von mir aus. Ja, von mir aus. Nein. Mach Ja, einfach. mach einfach. Oh, jetzt habe ich das Zeug nicht dabei. Schade. Was ist Ja, Nein, noch- ist das schnell gegangen. Ja, ich hätte jetzt können noch schnell ein bisschen einen besseren Bogen craften. Aber pff. Hey, mich würde es wirklich interessieren, was würde passieren, wenn ich jetzt in der alten Base geblieben wäre. Würde denn dort Wieso auch ist da ein Zombies kommen? Soldat? Gsi. Aber das war noch nicht die Hordennacht gewesen, oder? Mal, das ist es. Mal. Schön haben wir teilgenommen. Tschüss. Schlag Einmal durch vier und sechs. Also oder so. da hinten, da im Westen, kommt im Fall tatsächlich jetzt noch eine Horde. Wo? Da? Tatsächlich. Aber irgendwie ist es nicht rot. Irgendwie bestimmt nicht. Es ist doch. Es ist Und der Tag Soundeffekt 14. kommt. Also, sie kommen auf jeden Fall. Ja, aber Ja, es aber ist. das sind Es nicht die, ist die wir das ist, wollen. nein. Was stimmt denn nicht? Es ist doch Tag 14, 10 müsste die Hordennacht sein. Also wenn die Zahl nicht rot ist, kann es auch sein, dass die Warnung ausgeschaltet ist. Nein, der Himmel müsste rot sein. Kann es sein, dass der Server am Ah. Spinnen ist? Weißt du, weil, wenn der Walla nicht in die Kiste nie kommt, dass er irgendetwas verhauen hat, seit da der Scar im God-Modus war. Natürlich, ich bin's gewesen. Natürlich. Natürlich. Also ich habe das Gefühl, es stimmt irgendwie etwas im Moment überhaupt nicht mit dem Server. Ja, aber das Oder mach würde bedeuten. Mach irgendeinen Denkfehler. Tag 14, 22 Nein, Uhr müsste stimmt doch losgehen, oder? Nein, vorher überlegt, ja. Nein, es müsste losgehen, es müsste losgehen, ja. Es ist, wenn wir, komm, wir starten doch schnell neu den Server. Aber du hast noch zurückstellen auf Tag 14, 22, 19, 20, 00 oder so. Ja, genau. Okay, also. Rührst uns alle jetzt raus. Ja, machen wir kurz. Ja, ich wollte schnell ausloggen. Gut. Wir sind rausgefallen. No, nein! Ja, sagst einfach, wenn du wieder parat bist, dann komme ich auch wieder rein. He? Ah, warte schnell. Hm? Der hat jetzt noch gefehlt, genau. So. Also, wir drücken lang E, damit wir wieder ins Spiel reinkommen. Hm. Ist fast ein Vollmond-Stream da. Ja, ist fast wie ein Vollmond-Stream, stimmt, ja. Was ist eigentlich das da? Ah, okay. Gut zu wissen. So, wir sind immer noch im Spiel. Sobald wir im Spiel sind, Der Beitritt könnte noch wieder gehen. Ja, jetzt muss irgendjemand etwas singen zum Unterhalten. Game Rocker? Also ich bin da, ja, ich bin da die ganze Zeit etwas am Singen. Hast du das E-Lied schon fertig? Nein, da muss ich zuerst noch komponieren. Aber, warte schnell, wir können ja den schnell machen. Nein, der passt eben noch nicht jetzt. Warte, ihr hört das einfach nicht. Das ist halt... Eh, auch gehört einfach nicht. Ja, das ist halt... Eh ist nicht genug lang gewesen. Was machst du mit dem Bett gehen, Bett gehen, Bett gehen? Das ist erst am Schluss, hallo, das ist erst am Schluss. Ah, warte, aber ich kann den hier bringen, der geht 15 Sekunden. Vielleicht habe ich irgendwie auf Peaceful umgestellt oder so. Meinst Keine Ahnung. Ja, wenn ich dir als erstes dort bin recht weg. Mach das. Stört mich im Fall nicht. Mich auch nicht. Ich auch nicht. Wie lange geht eigentlich so ein Server-Restart? Jetzt läuft er wieder. Yeah! Also, dann können wir ja jetzt im Spiel beitreten. Wenn es uns der Judy würde anzeigen. Ich bin am Connecten. Mir hat es der Judy wieder mal nicht angezeigt. Ich habe all die Freunde mittlerweile. So, I'm submitting. I'm initializing. Hey, tatsächlich, schaffe ich es auch noch, in die Welt hineinzutreten, so wie es aussieht. Und mit leichter Verzögerung. Ja, geil! Etwa 20 Minuten. Willst du mich verarschen? Wieso bist du tot? Ich bin gespawnt in diesen Metallspitzen unten dran. Okay. Autsch! Also irgendwie bist du kaputt gewesen, ja. Das Pinky, das ist richtig. Ich bin ja jetzt gespannt, wo es mich spawnt. Ah, voilà, dann bist du jetzt wieder in der Basis. Dann schau doch mal, ob die Kiste kannst du aufmachen. Aha, ja, fix. Nein, Ah, ich bin am richtigen Ort. Sehr schön. Ich kann es nicht aufmachen. Dann bist du irgendwie verbuggt. Vielleicht spielst du nicht mit der latest Experimental. Ich glaube, da könnte gar nicht joinen, oder? Theoretisch könnte ich nicht joinen, nein. Was hast du für Version? Das stimmt. 18.2b5. Habe ich auch. Wo steht da? Oben rechts. Oben rechts. D5, ja. 18.2. Ah ja, macht das sonst auch keinen Sinn. Ist da vom 6. April, weil er Dings umgestellt hat auf einen nicht dedicated Server, ist das auch passiert. Was genau? Dass nichts passiert hat. Es ist passiert, Also- dass nichts passiert ist. Ja, dass er heute Nacht nicht passiert ist. Das bedeutet, Weil ich stelle die Zeit Ja, nachher wir für, sind schon wieder es müsste direkt rot werden. Also es müsste ja jetzt schon eigentlich eine rote Sonne kommen. Ist das rot? Wo? Nicht wirklich, oder? Ja, pff, also Ja. Also, nicht so richtig rot. Kannst du schnell in den Settings hineinschauen, Judy, ob der Tore Nacht noch an ist? In den Settings? Ja, wenn du jetzt Ja. eben schnell ins Admin-Menü reingehst. Wo soll das sein? Keine Ahnung. Ja, weiss auch nicht, liebe Leute. Was machen wir Tag 7? Also du siehst noch cool aus, muss ich sagen, Valerie. Du siehst echt noch cool aus. Es fehlt dir einfach da noch das Piercing. Jawohl, genau so eins. Es triggert die Nacht nicht. Wow. Der Pfeil ist durch die durch. Bleib mal schnell stehen, Valerie. Wo bist du jetzt? Nein, ich will nicht schiessen. Schau, ich mache nichts. Ich will nur schnell schauen, wo es dir der Pfeil gelassen hat. Du trägst einen Pfeil auf der Schulter von mir. Okay. Kann ich die Konsole irgendwie bildschirmfüllend machen, weißt du es gut? Mhm. Also ich weiß nicht wie, nein. Der hat aber vorher gefehlt. Ja, han ich. Wieso? Doch. So. Ist gut. Wir sind da wieder dabei. Vielleicht ist die Horde nach der anderen Basis. Genau. Wer geht schnell über? Oh, schau jetzt. Ja, jetzt geht's aber. Ne? Nein, das ist der Airdrop. Ja, aber der Airdrop sollte eigentlich nicht ab Tag 14 kommen. Es ist auch Tag 15 jetzt. Ich weiß nicht, Landgeier hat. seit der Walla joint hat, ist alles verbuggt. Gang raus! Es Raus mit dir! Etwa 10 Geier! Nur so nebenbei. Ja, ich hab's gesehen. Ja. Feder. Ich bin ratlos. Ja, also wenn du nicht weiter weißt, liebe Judy, wer denn? Mit der baut Hütte. Es geht doch eigentlich um Mitternacht los mit dem. Nein, Oder am wann 10 geht's Uhr. los? Nein, am 10. Am 10. Nein, mit dem Rot. Aha! Also, es ist eh Day 15 übrigens. Ja. Ja, also, Okay, mach mal Day 13, 23, 59. Aber auch da ist der Mond nicht rot. Ja, Ja, jetzt gut, müsste es erst kommen. Der darf ja noch nicht. Nein, der wird jetzt noch nicht rot. Der wird erst rot, wenn es 10 ist. Ich hoffe, der Trigger geht jetzt durch. Wenn er changed. Das könnte eventuell sein. Ich kann es leider nicht weiter ausstellen. Ist okay. Ja, stimmt, kannst du mir 4 Stunden Messung geben. Ha, da kommt davon, wenn man die ganze Zeit cheatet in einem Game. Ja, eindeutig. Elends Cheaterpack. Ha, den habe ich schön im Fuß verwünscht, du. Und am Arm auch noch gerade. Der steht nicht mehr auf, doch? Jetzt steht er nicht mehr auf. Wow! Minus ein Arm und minus ein Fuß. Nicht schlecht. Ja. Wir warten einfach einmal, hä? Mhm. Ja gut, aber es ist ja komisch, dass der Walla nicht auf die Kiste nie kommt. Irgendwie. Ja. Was könnte der Walla triggert haben, damit das nicht mehr funktioniert? Vielleicht war er frech gewesen. Mhm. Eine weniger. Eigentlich müsste jetzt ja das 14 müsste jetzt rot sein. Ja. Also, das sieht nicht so aus, als würde es funktionieren. There is no counter. That does not go back. Was sagst du, wir könnten ausprobieren, ist Walla, wenn du rausgehst, ob du wirklich irgendetwas triggerst. Dass wir ohne Valorant schnell schauen. Einfach mal zum Schauen, ob es triggern tut. Weil es ist ja eigentlich ist es irgendwie asynchroner. Oder ist ja komisch, er ist der Stachel unten gespawnt, nicht da oben bei uns. Also irgendwie, irgendetwas stimmt nicht mit dem Walla. Das ist nichts Neues. Ja, siehst du? Das stimmt, das ist nichts Neues. Ja, aber dann müssten wir wie alle auch noch einmal raus. Ich weiss es nicht. Ich bin verrückt. Also. Ja, wenn wir es schnell testen. How to leave. Soll ich leaven? Ja, hau ab! Und du? Schau jetzt, es ist noch ein Ich Sack. habe das Spiel verlassen. Was ist passiert? Wir haben den Walla gemobbt. Ah, sehr gut. Also ich mache einen Tagwechsel. Ah, mir triggert der Geier da im Fall. Darum habe ich sofort so vom Himmel geholt, bis ich rausgegangen bin. Das ist nur gut, die Pistole. Er ist auf das Rot vom Ding wandern. Ah, es ist zu wenig rot, es muss roter sein. Das ist normaler Sonnenuntergang. Also das. Das ist nichts. Was sagt das Internet? Das Internet hilft mir nicht weiter. Gut. Ja. Das ist jetzt blöd. Wir könnten ja probieren, einen Monat, 7 Tage für stellen. Also du meinst gerade auf Tag 21. Auf 20 oder 19. Je nachdem, wenn der Trigger passiert, da weiß ich nicht. Da weiß ich nicht. Das heißt, machen, wenn ich kann joinen. Ah, ich bin plötzlich. Ja, genau, das ist eine gute Idee. Du schnell, Ich schau mal du die schnell die Settings Einstellung an. anschauen. Ja, genau. Und ich tue auch gerade mal schnell das Spiel ganz verloren. Und starte es auch neu. Weil es könnte ja sein,